Ah, das war's, muss ich weiter. Oh, Scheiße. So! Crazy son of a bitch. Ist das jetzt schon der erste Akt gewesen? Das war der erste Akt gewesen. Ist schnell gegangen, hä? Sieg! Sieg. Und jetzt können wir irgendetwas killen. Ich denke es, jetzt wird es ums Skillen gehen, genau. Hey, schau mal, wer ist der Hilfeleister? Ich. Wer ist der Schlitzer? Ich. Wer ist der Spezikiller? Ich. Kann man Die etwas Statistik da, die müssen wir nicht anschauen. Was? Kann man etwas wirklich vorab stellen? Ah, ja. Hä? Also wir müssen wirklich noch einmal darüber reden, wer ist jetzt der Noob? Was? Schnell Magazin? gegangen. Das war eine komische Statistik gewesen. Ist nicht einfach das oberste Beste. Oh, nicht! Aha, da habe ich das einfach so interpretiert in dem Fall. Anpassen. Klassen. Aha, je nachdem, was ich brauche, hä, komme ich einfach die EPs eben auf dem Skill. So, ich werde jetzt hier Magazintausch. Erhöhte Nachladegeschwindigkeit. Ja, bitte. Das wollte ich haben. Dankeschön. Was ist das? Immer bereit. Nicht ausgerüstete Waffen. Ah, werden gerade aus. Oh, okay. Arzt. Soll ich noch Arzt machen? Schlitzer. Ich wollte noch ein Schlitzer sein. Ah, wieso kann ich das nicht? Kann ich nur Revolverheld? Du hast nicht Ah. genügend Geld. Ja, wahrscheinlich liegt es an dem. Okay. Hä, Ich bin eigentlich- Ich komme überhaupt nicht raus mit dem Skillsystem. Wird das Also ich mich automatisch aktiviert? Nein, du kannst, ich habe können bei Waffen, nicht bei Waffen, da kommt ich theoretisch bei der Kampfschrotflinte unter Rang 2. Könnte ich 150 ausgeben, habe ich aber nicht. Und eine neue Waffe kaufen. Da Und wollte ich bei jetzt Klasse kannst du, wenn du die Klasse ausgewählt hast, gibt es so wie einen Skill-Tree. Und ich hätte es einfach gekauft, vielleicht ist es nicht so schlau gewesen. Aber kann ich nicht, wenn ich jetzt zum Beispiel Revolverheld am Skillen bin, kann ich nicht noch Schlitzer oder etwas anderes aufskillen? Das geht Nein. nicht. Sieht nicht Ich so spiele aus. das Game seit einer gefühlten Viertelstunde, ich kann das nicht beantworten. Nein, du siehst ja, bei den anderen Klassen hast du nicht die Möglichkeit, da deine Credits einzulösen. Ja, Mit ihrer stimmt. Startklasse. Ja. Ah, du hast ja vorher auch skillt bei dem. Okay. Ich Ja, hab voll bereit. blöde Skills, die wollte ich nicht. Also, kann ich die jetzt gar nicht ändern? Aha. Klasse. Ja. Das sind alle drei die gleiche Klasse, kann das sein? Nein. Aha, doch, sind wir. Wir sind alle die erste Klasse. Alles Erstklässler. Ja, Aber kann man jetzt nicht mehr ändern, oder? Doch, wahrscheinlich schon, oder nicht? Ich wüsste nicht wie. Ah, du kannst dir einfach ändern und du musst einfach dir neue Punkte sammeln. Hä? Also du kannst jetzt doch einfach bei Klassen kannst doch ändern. Ja, aber du musst wie Level machen. Du musst einfach jeder Klasse machst du Level und mit mehr Level kannst du nachher auch wieder mehr Zeug freischalten. Ja, genau. Ah, und mir fehlen genau 50 Punkte irgendwie. Okay. Also ja, wenn du jetzt auf wechselt, fast quasi wieder bei Null an, wenn ich das richtig verstehe. Ja, wäre Ja. ja im Moment noch nicht so schlimm, oder? Jetzt haben wir erst gerade gestartet. Genau. Ich habe Aber einfach das Gefühl, ich kann nichts ändern. Ich bin wie einfach immer gleich. Ich kann weder aussehen noch Aber noch, die Klasse kannst du Klasse. ändern, zuoberst oben. Dort Hey, aber- oben hat es nicht die verschiedenen Klassen. Ja, Aber ich kann die auch nicht ändern. Ich kann die auch nicht Ich jetzt ändern. ein neues Symbol haben unten dran. Ich habe immer noch das gleiche Ja, Symbol. ich kann es auch nicht ändern. Und ich Nein, kann das aber- eh nicht ändern. Also das Symbol sieht schon gleich aus, aber das zweite schon nicht mehr, oder? Das bei Mal. mir auf jeden Fall. Ja, probieren wir eine andere Klasse zu machen. Nein, wir haben alle die gleichen Symbole. Ja, wir haben alle die gleiche Klasse. Es geht nicht. Ich kann es auch nicht ändern. Du kannst sie auch Und nicht ändern. bitte, kannst du eine andere Folge machen? Kannst du eine andere Mission machen? Weil New York haben wir gesehen. Haben wir befreit, haben wir Ja, alles das ist, wenn wir... Aha, wenn wir... Aha. Kann das sein, dass du vielleicht mit Matchmaking irgendwie etwas grad so. Warte, wo tue ich denn das ändern? Müssen wir da zurückgehen, oder was? Zurück. Das kann er also so nicht beantworten. Möchtest du das Matchmaking wirklich abbrechen? Ich mach's einfach mal, oder? Was? Ja, mach's mal. Also haben wir Volk Jerusalem. Oh geil, Mauer. Jetzt können wir da anpassen. Klasse. Ihr könnt jetzt. Also ich bin jetzt Höllenfürst. Jetzt Und da ich draussen könnt ihr nicht da draussen eure Klasse anpassen. Ich will der Schlitzer sein. Kann ich nicht. Hä, ich bin vom Startbildschirm. Und jetzt gehst du. Ah, gang mal auf Ding, auf Mehrspieler. Wart, wart. Und dort Klasse, dort kannst du auswählen. Mehrspieler Klasse. Aber. Ja, aber das sind nicht die, die wir vorher hatten. Nein. Ist schon nicht das. Nein. Das ist nicht das. Koop-Kampagne. Und nachher, wenn ich da online privat gehe, kann ich auswählen: Jerusalem. Und da, also unter Koop-Kampagne kann ich anpassen und dann kann ich Klasse auswählen. Aber ich habe gleich. Wird auf Level 13 freigeschaltet. Ah, Wenn ihr oben nein. Koop-Kampagne klickt und nachher online privat, Habe ich gemacht. Nachher ist doch oben gibt's Folge wählen und anpassen. Gibt es bei euch auch? Folge nicht. Also Folge wählen kann ich nicht, aber anpassen. Und dann kann ich Klasse, Waffen, Oh, fuck, aussehen. das ist noch leicht gewesen, was wir gespielt haben. Ja, eben, ich weiß nicht, ob das schlau macht, wenn wir jetzt gerade eine von der schwierigen Episoden starten. Vielleicht sollte wir gleich der Story nachgehen, um ein Also- bisschen unser Teamplay verbessern. Ja, aber das mache ich ja. Also jetzt haben wir New York haben wir gemacht, oder? Ist das schon Aha, jetzt haben wir komplett New York gewesen? Das Ah, ist nein, nur das eine ist Folge nicht gewesen. Ja, das stimmt. Jetzt seid ihr eigentlich eingeladen, oder? Also wir sind ja immer in der Gruppe. Habt ihr jetzt nicht den Auswahlbildschirm? Ich bin im Startbildschirm. Ich bin jetzt in der Lobby. Jetzt Ah, bin ich jetzt auch hat es in der gerade gewechselt. Tunnelblick. Und jetzt Klasse Ah. wechseln, kann ich der Klasse auswählen. Also ich bin jetzt in der Lobby. Jetzt mal schauen, ob ich das kann. Aber wie wärst du? Du kannst ja nur draufklicken. Also ich mache jetzt zum Beispiel mal Arzt und klicke den roten Arztböppel an. Aber da passiert gar nichts. Genau, Ja. bei mir auch nicht. Ich werde den Schlitzer machen und da passiert auch nichts. Ich bin jetzt Arzt. Klasse wechseln. Wie machst du das? Ja, Kannst du mal das- Schritt für Schritt sagen, wie du das machst? Ich bin jetzt im Login-Bildschirm und der ist unter dem Bereit-Button auf der linken Seite. Ist Klasse wechseln. Unter einem Bereit-Button? Nein, oben direkt eins oben dran, Klasse wechseln. Also bei mir hat es doch nur Aussehen. Wir haben das irgendwie nicht. Nein, das haben wir nicht. Aha. Aha, wohl, wenn du oben, noch ein bisschen weiter oben hast, Spielen anpassen. Ja, Wenn da du gibt's dort auch noch. Wenn du dort auf Spielen gehst, dann hast du Klassenwechsel. Ah, okay. Aha, das bin ich auch Ah, nicht beim automatisch. Anpassen, Entschuldigung. nein. Ah, schau jetzt, ja. Aha, das bin ich automatisch, Entschuldigung. Gut. Aber was Also. ich jetzt noch nicht kann, ist, aha, ich kann das Aussehen nicht ändern. Das Wer kann macht ich was? Ich mache den Schlitzer. nicht. Ah, dann mache ich nicht den Arzt, sondern dann mache ich den Bastler. Hä? Also, macht der Doktor. Ich bin der eh am qualifiziertesten. Wenn du im Spital schaffst als Informatiker. Ja. Aber stimmt, du bist. Ist deutlich mehr, als ihr da vorzuweisen habt. Nein. Ich habe im Spital gearbeitet, aber ist schon lange her. Aber ich würde gerne anders aussehen. Kann ich nicht irgendwie. Ich würde auch gerne schöner aussehen. Also am liebsten hätte ich Brüste. Ja, kannst du machen. Du kannst auch dort bei Spielen oben, zwei oben von Klasse hast bevorzugt Das übernimmt es nicht. Aber das übernimmt es nicht. Es übernimmt es eben nicht. Doch, mir schon. Wenn ich auf Aussehen gehe. Na doch. Jetzt habe ich einfach mal. Ah. Aussehen? Nein, bei mir übernimmt es einfach Es nicht. ist, glaube ich, einfach wie festgegeben, wer zur Verfügung steht. Hä? Ja, das klaust du oft Also, aber dann nehme ich wieder den gleichen wie vorher. Dann Also. ist jetzt viel Verwirrung im Spiel. Ich bin bereit. Ich bin bereit. Ich bin wieder die mit dem Hello Kitty. Das ist schon gut. Das ist okay. Also gut, dann mache ich mal auch. Ich mache auch mal bereit. Also, Tunnelblick. Größere Erwartungstürme blockieren die Route des Zugs gegen Norden. Der Kollegen des Fahrers auf der anderen Seite sollten da sein, um die Türen zu öffnen. Aber es herrscht Funkstille. Cheers! So bleibt nur, aus dem Zug auszusteigen und zu Fuß weiterzugehen. Ah, jetzt müssen wir noch zu Fuß weiterlaufen. Ich habe das jetzt extra vorgelesen, damit du dich kannst auf das Arztzeug konzentrieren. Dankeschön, ein schönes gute Nachtgeschichtli. Danke, Papa, Skara. Kommst du eine ganz feine Spritze über? Danke, das ist auf das Wort. Ah, sehr gut. Jetzt ist eigentlich primär, dass du die Medikit nimmst und uns uns nachher immer heilst. heilst. Ja, das Problem ist, ich kann natürlich auch nur eins aufs Mal aufnehmen. Das heisst, wenn wir so eine Heilrunde machen, dann müssen wir dort einen nach dem anderen durcharzten. Ja, also Die ich Frage ist, können tue. wir's droppen? Ja, nein, du kannst dich ja selber auch heilen, wenn du das Medikit hast. Es ist ja nicht, er macht ja nicht mehr Heilpunkte durch das, nur weil er Doch, Arzt ist. Mal, ich mach Mal mehr. irgendwie 10% auch noch so. Echt? Nein, 20 bis es 20 Sogar? auf dich und 30 auf uns, habe ich Das doch das. heisst, wenn ich euch heile, dann heile ich mich mit ein bisschen und es müsste auch leistungsfähiger sein. Vielleicht kannst du jetzt auch mehr Medikits auflesen. Im Fall. Be good. Das wäre noch gut. Ja, aber irgendwie zu einem späteren Zeitpunkt auch. Hä? Ah, ja, hier. Ja, Komm, wir sind Roy. Das Killen dort, ja. Roy, mach mal die Tür auf! Roy! Also, im Skara nachher. Jetzt habe ich wieder die scheiß Schrotflinte. Ah, die muss ich mir kaufen, damit ich die von Anfang an habe. Was, du bist voll Schrotflinten-Fan. Here's my associate on the other side of this door is either passed out drunk. Ja, jetzt haben wir schon eine Pistole für eine Sekundärwaffe. Wo die jemand? Ich habe eine Sekundärwaffe. Ich auch. Ich auch. Ja, sekundär hat jeder. Ich sehe die bei euch im Rücken nicht. Seht ihr bei mir im Rücken eine? Das am Rücken ist die schwer, nicht die sekundär. Ja, ich habe keine Schwere. Ich habe keine Schwere. Der Einzige mit der Schwere ist das Skara. Ja. Wer ist es kein? Aber ich kann mit den Primären umgehen. Wir müssen im Fall. Finde das Kontrollsystem für die Tür. Das wäre da. Im Juti nachher, hä? Wir sind. We ain't alone. We ain't alone, oder was? Ehrlich überrascht. Let him have it! Stay sharp! We got a creeper! Ah! Ja, du bist mir gerade in den Schuss reingelaufen, kann nichts dafür. Da kommt sie nochmal, sie steht nochmal auf. We got a creep! Wo? Da kommt der Decke. Aha, das ist unser Kollege. Stevie, Das ist der Raffi. Das sieht echt aus wie einer von diesen Polizisten. Danke! Das habe ich schon immer mal wollen. Da gibt's, Cabron. aber ich finde im Fall, wir tun da jetzt die. Ja, wir tun jetzt auch die Türen auf, das ist sicher eine dumme Idee. Das ist ja so ein Spezialzombie da. Ja, das ist. Schneller laden wäre cool. Ich bin immer wieder hinten am Schauen, aber hinten kommt nichts. Macht mal die Türen auf, dass wir rein können da. Okay, the next switch might unlock Das it. hat gar keinen Knopf. Ah, doch, da. Aha, müssen beide. Zeitlich? Nö. Schauen, ob es Kisten hat. Da hat's Ufe. eine Kiste. Da unten, ja. Ja, die Da wird unten. übrigens markiert. Tut dich um dir hinten an, ist gut. Vor allem dort hinten ist noch ein Screamer. Das ist eine Stimmpistole. Das ist irgendwie ein Spezialding. Gibt es die noch? Du solltest sterben, nicht auf mich zusäckeln. Drop that Das screamer! ist nicht viel gewesen. Da unten geht's im Fall ab. Komm, die Stegen auf, die Stegen auf ein bisschen, damit sie einen Durchgang haben. Ja, ich komm nicht weg, ich komm nicht weg. Ja, gell, wenn sie einem haben, Alter, dann bist du am Arsch. Ja. Bauarbeiter Zombie. Wo ist der Screamer? Switch. Dort hinten Nein. müssen wir wieder. Unten rechts. Nein, da hinten oben, oder? Nein, der ist unten. Unten, gut, oben. Ja, ich sehe das Screamer. Ja, sehr gut. Hast du ihn? Ja. Sehr gut. Find the next switch. Also da hat es etwas zum Interagieren, aber ich warte jetzt noch. Ist Irgendwo vielleicht besser, gibt's wenn man es noch- macht. Find the next switch. 48 Sekunden. Ah, da müssen wir jetzt in einer gewissen Zeit machen. Alright. Ich komme dir hinten an. Wo, das ist der falsche Weg, hä? Mhm. Dann muss er unten sein, genau. Ich habe da so eine Steam-Pistole, was anstelle von Granaten, was macht die? Tor offen. Da heisst, jetzt können wir wieder retour. Da hat Waffentisch. Aber du, wenn mal so ein Nutzlastgewehr. Zombie auf dir oben hockt, dann kannst du nichts mehr machen, gell? Nein. Dann können wir nur kommen und ein bisschen schlitzen. Da kannst du nur schauen, wie die Lebensbalken. Da ist eine schwere Waffe, ein Nutzlastgewehr. Warte, kannst du mal stehen bleiben? Ich will mal schauen, ob ich die Steam-Pistole, ob die irgendetwas macht. Da auf dem Tisch, da auf dem Tisch. Ja, ich nehme die. Ah, das ist nur für mich. Okay. Aber wenn ich dich jetzt heile? Saved my Ja, ist doch solid. Sehr geil, vielen Dank. Die Türen ist wieder zu. Einfach, dass ihr das wisst. Wir müssen das ganze Scheiß nochmal machen. Ich brauche Warum? vor allem Munition. Hat es irgendwo Munition? Slow and silent. Aha, hätten wir jetzt müssen, wenn das Tor offen ist, hätten wir durch müssen, hä? Ja. Jetzt müssen wir die zwei Hebel wieder drücken. This'll do. Ich glaube, da dahinter gedrückt. Ah, das ist ein falscher Mann. Ja. Kostet zwei. Ich warte auch gerade bei einem. Also da hinten ist einer. Aufbauen steht. Mist. Da steht aufbauen. Aufbauen. Ja, dann müssen wir, glaube ich, alle. Macht Sinn, wenn wir jetzt mit Schalldämpfer schiessen. Nein, muss ich raufkommen? Kommen wir alle mal zum Aufbauen. Ja, was müssen wir da aufbauen? Uns selber. So ein Zombie-Türmli. Da hat es einen Flammenwerfer, schwere Waffe. Oh, ich will. Wo? Ja, Du da hast haben einen. Dinge. Die kannst du ja jetzt auftun, die Tür. Eben. Wo ist das Problem? Ja, wir müssen warten, bis alle da sind. Aha. Darum ist das Aufbauen gewesen. Aufbauen. Ja, ich Stay habe quiet. super I do not Übersetzung. like it in here. Let's make nicht it irgendwie- Kette sage ich, wer keine schwere Waffe hat. Ich will die Kette sage. Du hast schon schwere Waffen. Das ist mir gleich, ich will die Kette sage. Die ist viel geiler. Ja, dann nehme ich Muss ich kommen? den Sniper. Und jetzt? Wir müssen dort runter in das Bedienfeld. Oh, Creeper. Ah, da können wir so oben runter, hä? Reloading. Wir müssen mal da in das Häuschen gehen. Ja, wir müssen dort in das Häuschen. Ah ja, da gibt es auch Muni und alles und Medipack. Also, Ah, sehr ich gut. jetzt eigentlich mal einmal durchheilen, wenn er will. Ja. Es kommen im Fall jetzt ganz viele Zombies, Achtung! Also, der lässt mir die Packs noch liegen. Die landen alle irgendwie auf mir oben. Komm rein, komm rein, komm rein. Nein, ich habe eine Motorsage. Easy! Ich habe keine Angst vor niemandem. Dein Selbstvertrauen. Mit der Kette sage! Famous Da vorne ist last eine words. Kiste. Da hat noch das Medipack. Ich bräuchte da vielleicht auch. Ah, ich habe ja noch eins. Das hier. Automatikgeschützturm aufbauen. Das ist natürlich solid, oder? Oh, das will ich auch. So, wenn ich. Elektrosch. Sollen wir mal durchheilen? Warte mal, Game Rocker. Gonna be good as new. Dankeschön. Hat mir noch nichts gebracht. Ich kann von vier Medipacks jetzt. I owe you. Sehr schön, Bitte danke. nur die Taste 4. Ja, das ist Taste 4, genau. Ich glaube, da vorne hat es noch eins, Judy. Ah, da hat's nochmal eine Kettensage. Wo? Ich nehme die, die ist voll. Tu es. Wie kann ich Wo das kann man das Geschütz aufbauen? aufbauen? Ich es können, aber ich kann es nicht bedienen. Wie tue ich es bedienen? Musst du lang E drücken. Aha, kommt drauf an, ob es eine automatische ist oder Ah, ob's- das ist Das ist automatisch. eine automatische. Die kannst du nicht bedienen, die schießt von allein. Ah, ja. Das ist eine schwere Panzerfaust. Oh, hat es noch immer Munition gehabt? So, sind wir parat? We don't want them to hear us. Ja, wenn wir dann wüssten, was herkommt. Werden wir jetzt noch herausfinden. Ich interagiere. Ja. Mach mal. Door sliding open. Ich schätze, sie kommen von oben. Wahrscheinlich kommen sie von überall. Oh, da, das Screamer. Weg. Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to buy 'em Ah, dort kommen sie. Eliminieren? Scheiße. Ja, Du, es da sind kommen zwei. aber ein paar. Screamer! Take him out! Scheiße. In der Wow, da kommen ein paar. Und noch ist anscheinend ein Screamer. Ah, ist aber geil, wenn wir da, ja, uns der Söhl durch müssen. Das ist super. Wahrscheinlich wir C4 geholt, wenn es noch hat. Drop that screamer! Ja, okay. Das Patrick Wir müssen die da auf weghauen. Racking them up! Ja, bin ich dran, bin ich dran. Granaten nicht vergessen. Es kommen noch mehr, gell? Wo? Und der Screamer ist irgendwo. Ah, da oben ist der Screamer. I shut down the screamer. Achtung, Achtung, da kommen es von allen Seiten, so wie es aussieht. They're covering up. Ja, nein, jetzt wechseln sie. Shit. Jetzt kommen sie von da. Oh, that was beautiful! Bravo! Du, ich würde sagen, das haben wir gut gemacht. Ich Ja, das ist würde auch mega- sagen. Es ist easy gewesen. Easy gewesen. Munition holen. Müssen wir jetzt auf den Zug kumpen? All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me. What are we supposed to do? There's no way down. We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train. Yours is to push buttons. The ventilation system's probably connected. Finde den Weg zur anderen Seite. Dort oben. Aufbauen, ne? Nutzlastgewehr. Was das immer ist. Das ist Sniper. Ah, ich wollte lieber Ah, einen Panzer. stimmt, ich hätte eigentlich, ich könnte wieder einen nehmen. Let's check out that big Haben wir da nicht noch schnell rein wollen? Vielleicht gibt es da noch etwas zum Looten. Ja, wir müssen ja. Gang rein. Du hast keine Sprengladung. Ich kann nicht. Warte, ich habe vielleicht eine. Das hat sehr Ja, solid oder ausgesehen. Training. Oder mittlere Maustaste. Ja, ich habe auch keine Sprengladung. Warte, ich hab doch vorher besucht. Ich bin ein Spezialist. Soll ich mit dem Raketenwerfer drauf rühren? Ja, mach! Bitte, mach! Ja! Nicht, nicht! Nein, die Das ist haben abprallt! Hey. da irgendwo. Ah nein, das sind nur so Spezialhütchen, wo man cooles Equipment bekommt. Also Du musst optional. nicht irgendein Sprengmeister sein, dass du es kannst freischalten Looks like we got a control panel here. Weirdest subway station I ever saw. Was haben wir da? C4, warte, lass mich die. Ich bin ein bisschen Spezialist auf C4. Sorry, sorry. Das nächste lasse ich dir. Oh, jetzt bin ich von einem Blatt erschrocken. Und jetzt noch drüber. Some kind of nasty gas on the lower Da level. hinten hat es ganz viel, habt ihr sie gesehen? That pipe should hold our weight. Oh, ich muss mir schnell laden. Using a stim. Oh, da kommt es auch. Ah, da hinten kommen sie auch. Hinten, hinten! It's me. Stop. Fresh ammo coming up. Das ist gut. Kommen wir Usually weiter? I'd say stay off the pipe, but this is the only way out. Did everybody get some? Fans ain't working. Gotta get them running again. We got a fan switch here. Let's get this aired out. Ventilation is working. Gas dropped. I think it's only clearing the top floor. Let's go. Next level Scarab, should be du hast jetzt safe. irgendwie, ich habe da irgendeinen Buff gegeben. Merkst du da irgendetwas? Ich It's not gonna be safe down there until we air it out. Oh, da kommen sie. Achtung. Ich habe jetzt noch Vorratstaschen, aber ich glaube, da ist gar nichts drin. Was ist eine Vorratstasche für Munition? Das weiß ich ehrlich gesagt auch nicht. Und der Raketenwerfer hat es Ah, die kann ich brauchen. C4-Ladungen, doch, die sind super, die nehme ich gerne. Ah, verdammt! Woher kommst jetzt du, blöde Sieg? Plötzlich sind sie einfach da. Gell? Vent this place out. Aber finde ich gut, dass er Zombies Helme anhaben. Ja. Silva hat Freude. Hey, Safety first. Ja. Nein, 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 Scheiße! Switch here. Oh, Polizist, Polizist, Polizist. Polizist? Ja, sehr gut. Ja, wo kommen jetzt die grünen Grotzen her? Kommen noch mehr? Ja, da kommen noch mehr. Es kommen immer mehr. Ich interagiere mal. Hä? Ach, du hast noch nicht? Ridiculous. We need a Okay. key to turn on the Ja,